Hey und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal Silvan Kuster. Es geht weiter mit meinem roten Auto. Ja, weitere Probleme zu beheben, was hat. Problem von heute, nachdem wir ein erfolgreiches Radio und so eingebaut haben. You serious? Digga, in dem Video hat das so drecks einfach ausgesehen. Ey, auf dem scheiß Video hat das so einfach ausgesehen. So, Tack rein und raus kann, hätte ich es können ziehen. Wie bekommt man das scheiß Ding raus, Alter? Problem von heute, die Scheibenspritzanlage. Digga, mir fällt gerade der Name nicht ein. Aber auf jeden Fall hinten dran funktioniert sie nicht. Vorne tut sie, hinten nicht. Und hinten ist absolut scheiße, weil ich sehe absolut nicht, wenn es dreckig ist. Momentan ist es dreckig, darum nervt es mich jetzt. Heisst, wir müssen mal schauen, wo der Fehler liegt. Heisst, wir schauen mal Motor, wir schauen mal hinten, alles ausbauen, mal schauen, was der Fehler liegt. Es ist auch so, ich mache keine Timelapse, weil man sieht eh nicht spannend, der Raum ist ein bisschen klein, darum nehme ich euch einfach mit, wenn wir die nächste Erfolgsstufe erreicht haben. Und das wäre es, wenn da hinten wir mal zu der Pumpe hinkommen. Also besser gesagt zum Schläuchchen. Ja, bis dann. 2000 Jahre später. Fazit bis jetzt. Wir haben hinten die ganze also Heckverkleidung rausgenommen. Das habe ich jetzt nicht filmen, weil wir haben da das zweite, also der Vater und ich, beide müssen Dreck ziehen, weil es sind so Clips drin. Und jetzt ist es so, wir haben hinten dran geschaut mit dem Kompressor, der kommt Luft raus, also bis dorthin läuft die Leitung. Das heisst, das Problem wird irgendwo da unten, ich jetzt mal nicht mehr, wir haben das Problem da unten, wird das wahrscheinlich irgendwo sein. Man sieht da unten, dort kommt die Leitung an und jetzt muss wahrscheinlich das Licht da weg, dass wir da irgendwie da unten zu diesen Leitungen hinkommen. Das heisst, das muss jetzt wahrscheinlich alles mal weg. Also, gute Stunde ist vergangen und endlich habe ich es geschafft. Ich kann mit viel Glück die Front vom Auto wegnehmen. Endlich! Und jetzt kommen wir vorne hin dran, wo wir hin müssen. Geile Scheiße. So, wie man jetzt vielleicht sieht, ist jetzt da die ganze Front weg. Und weißt du, das ist mühsam, habe ich jetzt gerade gemerkt. Wenn man irgendwann die Skiwerfer will ersetzen, muss man da unten an die Schraube dort unten lösen. Heißt, man muss die ganze Verkleidung wieder wegnehmen. Und das ist gar nicht so einfach. Aber das Positive ist, ich bin jetzt endlich da überall dran. Das heisst, wir können jetzt da endlich mal schauen, wo das Ganze da defekt ist mit dem Wasser. Geiler Scheiß. Und jetzt schaut euch das mal an. Da wäre noch ein Skiwerfer, könnt ihr euch vorstellen. Das wäre der da. Auf jeden Fall ist irgendeine Pfeife von fucking Automechs und hat den Schlauch da. Da sieht man vielleicht, da ist einer ein Buckel da hinten. Durch das ist logischerweise gar nicht mehr gelaufen. Das ist verständlich. Durch das habe ich heute einfach nie können meine Scheibe putzen. Ja, das heisst, wir müssen das wieder richtig zusammenschrauben und dann wäre das Problem endlich gelöst. Wir haben die Motorhaube so weit, dass man sie wieder zutun. Da vorne die Front ist mehr oder weniger alles drauf. Von dem her kann man sich nicht beklagen. Ja, besser gegangen als gedacht. Es ist aber auch irgendwie schon 2:30 am Morgen. Ja, ich sollte pennen. Ja gut. Das ist nur das Problem, ich habe da einen Schrauber verfehlt, da einen Schrauber verfehlt, da einen Schrauber verfehlt. Und guess, wo die ist? Stimmt, irgendwo da in dem Motorraum rein. Heisst, ich muss mal schauen, dass ich die nicht rausbekomme, aber jetzt kann ich pennen. Ja, ich hoffe, das Video hat euch so weit gefallen. Wenn ja, zeigt es mit Daumen nach oben. Und ja, ich will gerne Musik hören, dann kann ich Kopfhörer noch halb an. Und als nächstes kommt dann irgendeinisch mal, dass ich hinten noch etwas machen muss, die Heckklappe, und dann schauen wir, was als nächstes wieder passiert. In dem Fall, wenn ich es gefallen hat, zeigt es mit Daumen nach oben und wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Ciao.